Guten Tag. Ich habe ein Problem mit meinem Auto. Guten Tag. Was genau ist das Problem? Das Auto macht komische Geräusche beim Fahren. Seit wann hören Sie diese Geräusche? Seit gestern Abend. Leuchtet auch eine Warnlampe im Auto? Ja, eine rote Lampe. Dann sollten wir das Auto überprüfen. Wie lange dauert das ungefähr? Etwa eine Stunde. Was kostet die Kontrolle? Die Diagnose kostet 50 €. In Ordnung. Kann ich hier warten? Ja, gerne. Oder kommen Sie später wieder. Ich warte hier. Vielen Dank. Gern geschehen. Wir melden uns gleich bei Ihnen.